Ja, ich fällt schon, ich kann es schon. Ach so, okay. Es wäre schön, wenn es einfach mal reibungslos lief, ne? Hi, wir sind... Tales of Ratatus und das ist Jackass. Yeah, nein, nicht so ganz, aber wir sind beim Meet & Greet Festival. Haben richtig Bock, es ist das erste Festival der Saison. Und dann auch noch mehr oder weniger unser. Mehr oder weniger unser, ja, man muss immer ein bisschen angeben, aber das Meet & Greet Festival ist auch in unserer Hand, so teilweise zumindest. Auf jeden Fall, was wir sagen wollen, wir haben richtig Bock. Wir haben Bock auf die Konzerte, wir haben Bock auf die Festivals. Die Sommersaison wird ein bisschen voller als die letzten Jahre, das wird nice. Unter anderem das Wolfszeit. Schlichtenfest. Torshammer. Marztröm. Marztröm. Marztröm haben auch noch vorbei. Grüße gehen raus an Fredo. Und wir hoffen, dass wir euch dort sehen. Marztröm. Marc. Marztröm. Marztröm. Live this world Where the sun comes down And heaven splits apart For this place to move Skydive from the sun The head of the earth The rapture Of powerless life Define theories According Reveal For the final ground Roses red Wake the sky Stay on front With the tone Blood the skies Set their eyes In the Houston and looked at the end Wll dont red Wake the day Stay on front With the tone Blood the skies Set their eyes In the Houston and looked at the end Also wie ihr schon sehen könnt, die Stimmung war heiß War mega geil, das Schild erbred, hat uns richtig viel Spaß gemacht Wir freuen uns auf mehr, wir freuen uns auf die Festival-Saison und wenn ihr die Festivals noch nicht gewasst... Ich muss noch mal auf den Mundwinkel. Danke fürs Saubermachen. Wenn ihr mehr davon haben wollt, kommt aufs Schlichtenfest Open Air, kommt aufs Wolfszeit Open Air, kommt aufs Mahlström und aufs Torshammer. Da könnt ihr uns antreffen und eventuell macht Peter euch die Mundwinkel sauber. Ich komm nicht, ihr seid zum Gehen.